Im August 2021 verkündete Lovlin Annebecki, dass sie Mutter wird. Jetzt ist ihr Baby endlich da. Auf Instagram gab die GNTM-Siegerin die tolle Nachricht mit einem süßen Schnappschuss bekannt. Demnach kam ihr kleiner Sohn am 20. März zur Welt und hört auf den Namen Levi. Wir sind unfassbar stolz, dankbar und voller Liebe, schreibt Lovlin zu dem Foto ihres Neugeborenen. Über diese schönen Nachrichten freuen sich auch Lovlins Fans und überhäufen die Beauty mit zahlreichen Glückwünschen zur Geburt. Für das Model und seinen Ehemann ist es das erste Kind. Kurz vor der Geburt, nämlich im Februar, gab sich das Paar das Ja-Wort.